Herzlich willkommen auf dem YouTube-Kanal von eBakery, die Agentur für Online-Händler. Heute zeigen wir euch einmal, was das CMS, also das Content-Management-System von Shopware 6 alles kann. Wir widmen uns also den Erlebniswelten. Diese finden wir unter Inhalte und Erlebniswelten. Ihr seht bereits hier eure Standard-Layouts für Rechtsseiten, Versand- und Zahlungsarten etc. Wir wollen aber ein neues Layout anlegen, was wir mit dem blauen Button umsetzen können. Wir haben die Auswahl zwischen Shop-Seiten, die in der Regel Service-Seiten, also das Impressum, die AGBs und die Datenschutzerklärung umfassen, aber auch Landing-Pages, die wir uns gleich näher zu Gemüte führen werden, und Kategorieseiten, die in der Regel eure Produkte enthalten. Gesagt, getan. Wir haben die Möglichkeit für unsere Landing-Pages eine der beiden Sektionen zu wählen. Also unsere primäre Sektion in voller Breite zu gestalten oder aber diese mit einer Sidebar zu bestücken. Als kleiner Tipp vorweg, beim Erstellen der Landingpages macht es Sinn, sich vor dem Erstellen einerseits ein Designkonzept zu überlegen, als auch bereits den textlichen Inhalt zu kennen. Das vereinfacht es euch, da ihr dann schon vorher beispielsweise einen zweigliedrigen Blog erstellen könnt, in dem auf der einen Seite der Text platziert wird und auf der anderen Seite ein passendes Bild oder Video angelegt werden kann. Wir wollen unsere Landingpage in voller Breite anlegen und geben dem Layout einen Namen. Nun befinden wir uns also im CMS. In der Mitte befindet sich der Bearbeitungsbereich, also das Feld, das auch später im Frontend ausgespielt wird. Die Blöcke können auf zwei Wegen eingefügt werden. Entweder mit einem Klick auf das Plus in der Mitte oder über das Zahnrad. Hier habt ihr die volle Auswahl und könnt euren gewünschten Block per Drag and Drop einfügen. Euch stehen Textblöcke, Bild- und Videoblöcke und Hybridblöcke, also mit Text und Bild zur Verfügung. Darüber hinaus können auch Produkte eures Shops eingefügt werden, eine Sidebar erstellt werden oder aber Formulare angelegt werden. Unter diesen jeweiligen Blöcken gibt es dann noch einmal eine Auswahl aus verschiedenen Anordnungen. Wir ziehen das erste nur per Drag and Drop in das Hauptfeld und haben dadurch unseren ersten Block angelegt. Klickt ihr in diesen Block rein, erscheint dort auch ein Zahnrad. Hier öffnet sich der Texteditor, mit dem ihr alles, was ein CMS zu bieten haben sollte, auch vorfindet und somit beispielsweise interne oder externe Verlinkungen vornehmen könnt, Bold- und Kursivtext anlegen könnt, Aufzählungen umsetzen könnt und vieles mehr. Im zweiten Reiter Einstellungen kann die Ausrichtung verändert werden. Auf Fertig klicken, wenn ihr mit eurem Ergebnis zufrieden seid. Als zweiten Block wollen wir wiederum die volle Breite anlegen, um ein Video einzubinden. Ihr habt die Auswahl zwischen YouTube und Vimeo. Geht ihr mit dem Cursor auf das Zahnrad, besteht die Möglichkeit, das Video automatisch abspielen zu lassen, einen Start- und Endzeitpunkt festzulegen und natürlich den richtigen Link zu hinterlegen. Mit dem Schalter Video wiederholen kann beispielsweise dann ein Videoloop kreiert werden. Wenn ihr nun doch von eurem ursprünglichen Plan abweichen wollt und die Reihenfolge geändert werden soll, kann das im Navigationsmenü erfolgen. Hier seht ihr alle verwendeten Layout-Sektionen gelayert im Navigator. Möchtet ihr das Video nun über euren Text haben, kann das Element entweder in die obere Box verfrachtet werden oder aber ganz einfach im Kontextmenü die gesamte Box nach oben oder unten verschoben werden. So könnt ihr Schritt für Schritt eure eigene Landingpage aufbauen. Wir speichern unsere nun einmal ab und wollen diese im Frontend ausspielen. Dafür gehen wir in der linken Sidebar auf Katalog und Kategorien, legen eine neue Kategorie an, die wir News nennen und weisen unser eben erstelltes Layout zu. Anschließend abspeichern und schon ist eure Landingpage im Shop zu finden. Ich hoffe, wir konnten euch die Grundfunktion des CMS in Shopware 6 ein wenig näher bringen. Natürlich kann in diesem Video nicht jede einzelne Funktion abgedeckt werden. Deshalb, wenn es Fragen eurerseits geben sollte, stellt diese in den Kommentaren und wir gehen darauf entweder schriftlich oder in einem eigenen Video drauf ein. Sollten wir euch weitergeholfen haben, würden wir uns über ein Like und Abo freuen. Ansonsten steht euch wie gehabt der Link zu unserer Shopware 6 Seite oben rechts oder in der Videobeschreibung bereit, mit dem ihr dann auch direkt einen Termin mit den Experten von eBakery vereinbaren könnt. In diesem Sinne viel Erfolg bei der Content Creation wünscht euch euer eBakery Team.